Und jetzt bauen wir hier den hier ein. Das ist der Export-Kit. Man merkt definitiv, dass es eine Veränderung gibt. Ich habe ja vorher diese alten Darts abgezwickt. Allerdings habe ich nur noch 5 gefunden. Aber die will ich jetzt auch mal testen. Ich will nicht, dass das Ding wegfliegt und mir die Kleinteile hier entgegenkommen. Also selbe Bedingungen wie beim ersten Mal. Hallo Leute und willkommen zurück auf meinem Kanal von Sportsman Tactical. Taktisch, praktisch, gut. Weil die Resonanzen die letzte Zeit so gut waren, will ich nochmal ein Six Needler Video raushauen. Und zwar, ich möchte heute diesen Export-Kit hier einbauen. Ich hoffe, es wird, wie auf meinem Pulli steht, eine Kleinigkeit. Irgendwie will mir irgendwer irgendwas sagen heute. Hier auf den Eimer, do it right, Kleinigkeit. Ich hoffe, dass ich es hinbekomme und nicht alles zerstöre. Aber dieses Teil soll den Six Needler doch nochmal ein bisschen mehr Power geben. Und das werden wir dann auch sehen. Vorab möchte ich aber noch eine Kleinigkeit sagen. Hier haben wir es wieder, Kleinigkeit. Checkt die Gesetzeslage in eurem Land. Ist es legal, ein Export-Kit einzubauen oder nicht? Ganz, ganz wichtig. Ich habe hier keine Probleme damit. Ich lebe in den Staaten und kann ohne Probleme dieses Teil hier einbauen. Und ja, ich würde sagen, wir legen los. Ich habe hier hinten alles vorbereitet. Wir sehen uns. So, also, dann haben wir hier den Six Needler im originalen Zustand. Und als allererster, ganz wichtig, Sicherheit geht natürlich vor. Wir machen also die Trommel raus, plus die Kartusche, die habe ich schon entfernt. Genau. Ich habe hier mal Werkzeug hingerichtet, eine Zange, 2 Zangen, Imbusschlüssel und ein Schraubenzieher. Ich weiß noch nicht, was ich brauche, das werden wir aber jetzt gleich sehen. So, als allererstes entferne ich das Griffstück und wie gesagt, die Kartusche habe ich schon entfernt. Und dann gucken wir mal, wie das abgeht. Ah, okay, das ist auch nur so. Eine kleine Hülle, die können wir hier auf Seite legen. So, dann haben wir den mal so weit nackig gemacht, sozusagen. Dann sehe ich hier, ich habe hier 1, 2, 3, 4, 5 Imbusschrauben plus den Bügel, denke ich mal, müssen wir auch wegmachen. Man sieht hier, kann man erkennen, dass das einfach eine Platte ist, wo drauf ist. Und die werden wir jetzt einfach mal wegmachen. Die Zange und das Ganze machen wir mal zur Seite. Den holen wir mal näher, weil dieses Teil hier bauen wir ein. So, ich schätze mal, das wird der hier sein, der 2,5er und der 2er, so wie es aussieht. Ja, das ist der 2er und hier brauchen wir den 2,5er. So. Dann werden wir erstmal das Teil hier lösen, auf jeden Fall. Das muss auf jeden Fall weg, weil sonst kriegen wir hier, man sieht, diese Platte nicht entfernt. Damit wir mal sehen können, wie das Ding von innen aussieht. So, dann haben wir hier, oh, da sehe ich schon, muss man aufpassen. Okay, hier habe ich ein kleiner Bushing, muss man aufpassen. Der ist hier drin, wahrscheinlich wird er dann auch auf der anderen Seite sein. Sehen wir nicht, aber ist mit Sicherheit auf der anderen Seite drin. Und dann machen wir das mal hier rein. Also erstmal auf der anderen Seite aufmachen noch. So. Geht ja ganz schnell und ich sehe hier schon, hier ist der kleine Bushing hier. Den bringen wir gleich mal hier in Sicherheit.
Ich habe hier eine coole Matte. Der kleine Tipp ist von Pete, Crossbow Concepts. Wegen dem habe ich eigentlich die Matte. Meine Schusswaffen mache ich auf einer anderen Matte, aber für sowas hier ist es auf jeden Fall eine coole Sache, aber auch für Schusswaffen. Hier hat man magnetisch, damit man es ja nicht verliert. So, dann kommen wir hier zu den Schrauben, dann machen wir die mal hier auf. Ja, die sind gut zugeschraubt auf jeden Fall. Das ist schon mal gut. Dann haben wir hier noch zwei. Also bei den letzten zwei hier, ich habe bewusst erst die hier weggemacht, weil ich weiß nicht, was drunter ist. Es kann sein, dass diese Platte auch ein bisschen unter Spannung ist, je nachdem, was drunter ist. Ich will nicht, dass das Ding wegfliegt und mir die Kleinteile hier entgegenkommen. Deswegen halte ich hier mit der Hand drauf, notfallshalber, nicht, dass da irgendwas kommt. So. So, jetzt. Okay, es scheint mir. Okay, das geht. Also, ich kann diese Platte hier schön abmontieren. Ah, das ist schön. Hier ist auch schön gefettet. Das gefällt mir schon mal gut. Manche Dinge muss man fetten. Ich meine, ich bin jetzt nicht so ein Freund, wo übertreibt mit dem Fett. Ich öle vieles, so gut wie es geht, aber manche Dinge, wo man halt wirklich Abrieb hat, hier oder hier, sollte man das schon etwas fetten. So, jetzt gucken wir uns die Sache an. Hier ist also der Originale, keine Ahnung wie das Ding heißt, aber hier ist dann der Export-Kit. Und ja, dann gucken wir mal, was, wie, wo wir was ausbauen. Okay, ich sehe hier Trigger. Okay, der rutscht hier durch, man sieht es hier. Okay, der lässt sich einfach rausziehen. So. Also super simpel hier, alles gemacht. Also super easy. Sehr cool. Einfacher als bei einer Schusswaffe fast schon. Wobei die eigentlich auch ziemlich easy sind zu zerlegen. So, guck mal, das geht ganz einfach raus sogar. Ja, man merkt, hier ist die Feder, muss man aufpassen. Ist ein bisschen Spannung drauf. Und hier ist auch noch gleich eine Unterlagscheibe, die mir abhauen wollte. So, also hier haben wir den hier. Dann ist der Hammer sozusagen auch draußen. Dann sieht man auch gleich, okay, hier ist auch noch eine Unterlagscheibe. Man sollte sich immer merken, was wo verbaut ist, ungefähr. Und ich bin gern ein Freund, ich lege mir das eigentlich auch immer so hin, wie ich es ausgebaut habe, weil dann weiß ich ganz genau, wo es hinkommt und vor allem, wie es hinkommt. So, und dann haben wir hier den Übeltäter. Hier ist noch ein Draht, okay, der wird hierher geführt. Das ist dann nachher wahrscheinlich der Draht, wo an den Firing Pin hier hinten drauf haut. Wenn der Hammer haut, wird der zwischendrin sein und den Firing Pin mitnehmen. Und dann gibt er die Dinge raus. Ja, guck, das geht schon super easy raus. Hier ist noch was weggefallen. So. Der Draht sollte immer drin bleiben. So, da haben wir ihn schon. Da haben wir den originalen Kollegen. Und jetzt bauen wir hier den hier ein. Das ist der Export-Kit. Und wo liegen jetzt die Unterschiede? Normal muss er eine größere Öffnung haben, hier unten nicht, aber dann hat er hier vorne einen Auslass. Man sieht es auch ganz genau. Ich hoffe, man sieht es in der Cam. Der hat hier, ist einfach die Bohrung weitaus größer als hier und dadurch kann mehr Luft ausströmen auf einmal und dadurch hat es halt auch mehr Power.
Nachteil ist, die Kartusche wird halt schneller leer sein, aber du hast mehr Dampf. Da muss man dann abwägen. So, jetzt probieren wir das Ding wieder reinzukriegen. Da muss man halt entscheiden, was einem lieber ist. Oh, Vorsicht. Also die Feder ganz vorsichtig, nicht dass die irgendwie abhaut. So, der muss jetzt hier rein und warum geht er nicht? Ah, okay. Oh, shit. So, ein bisschen zu schräg. So, jetzt haben wir. Jetzt haben wir ihn. Okay, hier. Der ist drin und dann als nächstes machen wir den Trigger rein. Ich glaube, das ist nämlich egal, welche Reihenfolge man den Trigger reinmacht, ob man erst den Hammer einbaut oder den Trigger. Ich glaube, das spielt keine Rolle. So, also ich habe hier, wie gesagt, hier habe ich den Pin, der muss hier rein und dieser Pin ist hier an dem Schlitz dran. Und ja, den bauen wir jetzt hier einfach ein. So, muss man das Loch treffen, dann passt es auch. So, jetzt sitzt er. So, jetzt, genau, jetzt sitzt er. Alles gut. Alles klar, so, dann der sitzt, alles easy. Hier ist die Kralle, passt, alles in Ordnung, hoffe ich mal. Ich hoffe, dass auch alles funktioniert nachher. Und genau, hier der Pin hier muss hier, kann die auch rausholen, genau, der Pin hier muss hier in das Löchlein hier rein. Und dann sind wir da auch richtig, auf dem richtigen Weg. So, ist drin. So, jetzt steht es unter Spannung. Deswegen drehe ich mir den, guck an, hier immer aufpassen. Also, die Unterlagscheibe. So, machen wir am besten gleich hier drauf und dann machen wir das hier drauf, dann passiert nichts. So, ich drehe mir das immer gerne hin, damit ich weit genug komme und dann drücke ich das runter und drücke es rein. So, also, es ist drauf, alles klar. Passt. Rausfliegen kann er nicht, weil ist keine Spannung da. Dann würde ich sagen, ich schraube mal das vorsichtig drauf. Und das dürfte es gewesen sein. Ah genau, hier, den haben wir noch. So, hier muss man aufpassen natürlich. Hier hat man diese Feder natürlich. Und die baut man natürlich auch wieder mit ein. So. Dann kommt hier, andersrum. So, das Teil drauf. Man hat hier ja ein Loch drin. Ich will es euch mal kurz zeigen. Man hat hier ein Loch drin. Da kommt ein Flügelchen rein. Und hier hat man auch eine kleine Einkerbung. Da kommt der andere Flügel rein. So. So, das passt. Dann hat man das drauf. So, dann nimmt man hier die Bushings wieder und steckt die von oben rein. Genau. Eine Schraube. So, zack. Also ich hoffe, man sieht's. Ja. Ansonsten ist ja nicht schlimm. Sind ja nur Schrauben. So, jetzt muss ich mal gucken, ob ich es finde hier oder was. So. Die Kamera hängt mir halt auch vor dem Gesicht. Deswegen ist es sehr schwer, da irgendwas zu treffen. So, aber irgendwas treffe ich nicht. Deswegen muss ich mal kurz gucken. Ah, okay, alles klar. Der kommt doch so weit nach vorne. Ah, shit. Na, jetzt. So, und aber jetzt. Also drücken. Heiland, zack. Das gibt's doch nicht. Verschissene Scheiße. Das geht doch da rein, Mensch. War vorher drin und jetzt will er nicht mehr rein, du. Ah, jetzt, okay. So, das machen wir hier mal ein bisschen nur ansetzen.
ein bisschen. Dann drehen wir das um. Abhauen kann er ja nicht mehr. Dann holen wir uns hier diesen Bushing und diesen Bushing rein. Schraube. Super easy. So. Dann den können wir dann schon mal ein bisschen fester wieder anziehen und den auch. Also ich ziehe alles ein bisschen fester als handfest an. Aber nicht zu fest, weil nach fest kommt ab. Deswegen, so, dann machen wir die Kiste hier wieder drauf. So. Und dieses Teil. Na. Okay. Also wie gesagt, der Griff, das ist das Einzige, was ein bisschen... Okay, jetzt funktioniert. Wir testen mal. Okay, alles funktioniert. So, jetzt will ich euch mal die Mechanik kurz mal noch mal zeigen. Also, wenn ich den Trigger drücke, logisch bewegt sich der Hammer nach hinten. Und ihr seht vielleicht hier, Moment. Ihr seht vielleicht hier der Draht, wie er nach oben kommt. So, und wenn der Trigger hier drin über dem Connector ist, ich nenne den mal Connector, das wird der Connector sein, lässt er natürlich los, ja, und ist zwischen Firing Pin, das ist der hier, und den Hammer. Und wenn der dann dazwischen ist, haut der da drauf und gibt hier den Luftstoß raus. Und dadurch, dass halt die Öffnung größer ist als beim Originalen, kommt da halt mehr Luft raus und somit habe ich auch mehr Power für den, der es nicht wusste. Ich habe mir extra das Brett vom ersten Video aufgehoben, als ich mit dem Six Needler im Originalzustand hier in das Brett geschossen habe, von ca. 3 Meter. Das werden wir heute natürlich auch machen und genau dasselbe Brett benutzen. Wie ihr seht, im Originalzustand sind sie doch auch eingedrungen. Hier haben wir einen und hier haben wir der zweite, der ziemlich durchgegangen, und hier sieht man ein bisschen die Spitze. Die werde ich jetzt aber auch abknipsen, weil ich kriege das Ganze nicht raus richtig, wenn man es abgeknipst kriegt. Boah, leck. Okay, funktioniert. Ich würde sagen, ich zwick die auch ab. Ich zwick die ab, ihr habt es ja gesehen. Mensch, die sind stabil, Mensch. So, ihr seht selbst. Ja, 2 gehen nicht, so viel Power habe ich nicht. Okay. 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 So, ich habe die abgezwickt. Ich werde es wieder hinstellen. Genau so, und dann werden wir unter den gleichen Bedingungen natürlich wieder auf das Brett schießen. Ich versuche eher hier diesen Bereich zu treffen und dann sehen wir, was dieser Exportkit bringen wird. Also hier haben wir den frisch umgebauten Six Needler. Da packe ich jetzt natürlich 6 Darts rein. Die Kartusche ist auch ganz neu. Also selbe Bedingungen wie beim ersten Mal. Das Video werde ich euch natürlich verlinken. Einmal voll gemacht und dann werden wir jetzt testen. Also wieder von 3 Meter. Ich versuche mehr auf die rechte Seite zu schießen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dann werde ich euch mal mitnehmen hierher. Am besten so. Okay. Ja. Oh shit. Oh. Okay. Also man merkt definitiv, dass es eine Veränderung gibt. Im Vergleich zum Originalzustand, ja,
finde ich, habe ich hier eine schönere Gruppe eigentlich auch noch. Also ich finde, ist ein bisschen präziser sogar. Und ja, seht selbst, ich habe hier, ich hoffe man sieht es in der Kamera, einiges mehr an Durchschlagskraft als original hier. Den hatte ich ja abgezwickt. Der war hier 2 cm oder sowas. Hier sieht man die Spitze. Hier ist noch eine Mini-Spitze draußen vom Originalzustand, vom letzten Test. Aber hier, das ist ja noch mal extremer. Ich hoffe, man sieht es gut. Man kann es erkennen. Ist heftig. Ist heftig, muss ich wirklich sagen. Wie gesagt, mir kommt es vor, als wäre es mit Export-Kit wirklich präziser, also ist stabiler. Dadurch, dass du halt auch mehr Geschwindigkeit erzeugst, bleibt der Dart auch stabiler in der Luft. Ist eigentlich sehr logisch. Ich habe doch noch was für euch, und zwar, ich habe ja vorher diese alten Darts abgezwickt. Allerdings habe ich nur noch 5 gefunden. Aber die will ich jetzt auch mal testen, ob das funktioniert, wie das funktioniert und ob es überhaupt geht. Ich denke mal schon. Die werde ich jetzt auch noch in das Ziel oder in das Holzbrett schießen. Und dann sehen wir mal, was stumpfe Darts so machen. Gucken wir gleich mal, dass wir das richtig reinmachen. So. Also 5 Darts habe ich hier. Den 6. finde ich leider nicht und let's go. Ich schieße diesmal etwas links. So. Dart ist leer und ich nehme euch direkt mit. So. Also, selbst die abgezwickten Darts knallen hier gnadenlos durch. Das ist krank. Das ist krank. Also kann man die Dinger immer zweimal oder vielleicht auch dreimal benutzen, je nachdem wie man sie abzwickt. Auf jeden Fall ist das auch was Geiles. Wenn ihr wollt, dann werde ich natürlich nochmal einen Präzisionstest mit dem Export-Kit machen, auf 8 Meter wie beim letzten Video, und werde aber dort auch vergleichen, wie es ist mit Double Action, so wie ich es jetzt geschossen habe, oder Single Action. Schreibt es mir gerne in die Kommentare, lasst es mich wissen, ob ihr Bock auf so ein Video habt oder nicht, weil nämlich in Single Action soll es nochmal präziser sein. Dann wäre ich wirklich gespannt. Ich meine, ich mache den Test so oder so, aber wenn ihr Bock auf das Video habt, dann nehme ich mir die Zeit, auch ein Video draus zu machen. Wie gesagt, schreibt es mir in die Kommentare, dann werdet ihr es sehen, und ob ihr allgemein auch mehr Bock habt auf oder noch mehr sehen wollt vom Six Needler mit Tests oder sonstige Sachen. Schreibt es mir einfach rein, lasst es mich wissen, dann weiß ich Bescheid. Ja, also mein Fazit liegt klar hier auf der Hand, ne? Also braucht man nicht mehr viel dazu sagen. Ist wirklich krass, was das Teil aus 3 Meter circa, also 3 große Schritte, trotzdem ein Holzbrett hier durchnagelt, ist schon brutal. Ja, alles klar. In dem Fall war es das eigentlich mit dem Video. Wenn euch das Video oder der Kanal gut gefällt, wie immer sage ich euch, lasst ein Abo da. Das hilft mir enorm, wenn ihr abonniert, und motiviert mich auf jeden Fall, mehr so einen Quatsch zu machen oder vielleicht auch mal was anderes. Lasst es mich wissen. Wenn du neu auf dem Kanal bist, weißt du wahrscheinlich noch nicht Bescheid. In der Beschreibung habe ich 1, 2, 3 Affiliate-Links plus die Seite zu meinem Shop. Da könnt ihr euch austoben, wenn ihr Bock habt. Ja, genau. Lasst ein Like da, Abo da und viel Spaß.